Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Estoy aprendiendo alemán. Nummer 30. Número 30. Warum hältst du mir die Augen zu? Warum hältst du mir die Augen zu? Warum hältst du mir die Augen zu? Por qué me tapas los ojos? Ich kann ohne Hilfe gehen. Ich kann ohne Hilfe gehen. Ich kann ohne Hilfe gehen. Puedo caminar sin ayuda. In einer Stunde bin ich mit meiner Arbeit fertig. In einer Stunde bin ich mit meiner Arbeit fertig. In einer Stunde bin ich mit meiner Arbeit fertig. Terminaré con mi trabajo en una hora. Verrätst du mir dein Geheimnis? Verrätst du mir dein Geheimnis? Verrätst du mir dein Geheimnis? Me dirás tu secreto? Hast du ein kühles Bier für mich? hast du ein kühles bier für mich hast du ein kühles bier für mich tienes una cerveza fría para mí ich beschütze dich ich beschütze dich ich beschütze dich yo te protejo ich trinke eine tasse kamillentee ich trinke eine Tasse Kamillentee. Ich trinke eine Tasse Kamillentee. Bebo una Taza de Té de Manzanilla. Ich male ein Bild für Mama. Ich male ein Bild für Mama. Ich male ein Bild für Mama. Pinto un cuadro para mamá. Ich nehme den Teddy mit. Ich nehme den Teddy mit. Ich nehme den Teddy mit. Me llevaré el peluche. Hast, Hast du alles aufgeschrieben? Hast du alles aufgeschrieben? Hast du alles aufgeschrieben? Escribiste todo? Ich war in einem Nagelstudio. Ich war in einem Nagelstudio. Ich war in einem Nagelstudio. Estaba en un salón de uñas. Ich habe, ich habe noch zwei braune Eier. Ich habe noch zwei braune Eier. Ich habe noch zwei braune Eier. Me quedan dos huevos marrones. Lilly sitzt an der Nähmaschine. Lilly sitzt an der Nähmaschine. Lilly sitzt an der Nähmaschine. Lilly se sienta en la máquina de coser. Von wem ist dieses Geschenk? Von wem ist dieses Geschenk? Von wem ist dieses Geschenk? Ist dieses Geschenk? De quién es este Regalo? Die Küche ist erst drei Jahre alt. Die Küche ist erst drei Jahre alt. Die Küche ist erst drei Jahre alt. La Cocina tiene solo tres años. Die Mütze habe ich selbst gestrickt. Die Mütze habe ich selbst gestrickt. Die Mütze habe ich selbst gestrickt. Yo mismo tejo el gorro. Von hier aus kann ich viel besser sehen. Von hier aus kann ich viel besser sehen. Von hier aus kann ich viel besser sehen. Puedo ver mucho mejor desde aquí. Wie lange muß ich hier warten? Wie lange muss ich hier warten? Wie lange muss ich hier warten? Cuánto tiempo tengo que esperar aquí? Wir feiern meinen ersten Geburtstag. Wir feiern meinen ersten Geburtstag. Wir feiern meinen ersten Geburtstag. Estamos celebrando mi primer cumpleaños. Die anderen Kinder wollen nicht mit mir spielen. Die anderen Kinder wollen nicht mit mir spielen. Die anderen Kinder wollen nicht mit mir spielen. Los otros niños no quieren jugar conmigo. Ich packe meinen Koffer und gehe. Ich packe meinen Koffer und gehe. Ich packe meinen Koffer und gehe. Hago mi maleta y me voy. Ich bin mit Freunden in New York. Ich bin mit Freunden in New York. Ich bin mit Freunden in New York. Estoy en Nueva York con amigos. Das musst du mir beweisen. Das musst du mir beweisen. Das musst du mir beweisen. Tienes que probarme eso. Ich bringe meinem Sohn das Schwimmen bei. Ich bringe meinem Sohn das Schwimmen bei. Ich bringe meinem Sohn das Schwimmen bei. Le enseño a mi hijo a nadar. Der rote Ibis ist der Nationalvogel von Trinidad. Der rote Ibis ist der Nationalvogel von Trinidad. Der rote Ibis ist der Nationalvogel von Trinidad. El ibis rojo es el ave nacional de Trinidad. es ist hier ziemlich laut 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 der schnee bedeckt einen teil der terrasse der schnee bedeckt einen teil der terrasse der schnee bedeckt einen teil der terrasse der La nieve cubre parte de la terraza. Ich habe, ich habe den Schlüssel vergessen. Ich habe den Schlüssel vergessen. Ich habe den Schlüssel vergessen. Olvidé la llave. Die Pflanze braucht neue Erde. Die Pflanze braucht neue Erde. Die Pflanze braucht neue Erde. La planta necesita tierra nueva. Die Katze schaut in die Kamera. Die Katze schaut in die Kamera. Die Katze schaut in die Kamera. Die Katze in die Kamera. El gato está mirando a la cámara. Sophia reitet auf einem Karussellpferd. Sophia reitet auf einem Karussellpferd. Sophia reitet auf einem Karussellpferd. Sophia monta un caballo de carrusel. Isabella hat sechs Töpfe für Jungpflanzen. Isabella hat sechs Töpfe für Jungpflanzen. Isabella hat sechs Töpfe für Jungpflanzen. Isabela tiene seis macetas para plantas jóvenes. Henry's füße sind im Wasser. Henry's füße sind im Wasser. Henry's füße sind im Wasser. Los pies de Henry están en el agua. Sie trägt rote Schuhe. Sie trägt rote Schuhe. Sie trägt rote Schuhe. Ella usa zapatos rojos. Ich sehe cool aus mit der Sonnenbrille. Ich sehe cool aus mit der Sonnenbrille. Ich sehe cool aus mit der Sonnenbrille. Me veo bien con las gafas de sol. Ich habe kein Besteck. Ich habe kein Besteck. Ich habe kein Besteck. No tengo cubiertos. Meine Mutter hat ihr Strickzeug immer dabei. Meine Mutter hat ihr Strickzeug immer dabei. Meine Mutter hat ihr Strickzeug immer dabei. Mi madre siempre la tiene tejiendo con ella. Der Vater hält die Füße seines Babys. Der Vater hält die Füße seines Babys. Der Vater hält die Füße seines Babys. El padre sostiene los pies de su bebé. Die Brüder dekorieren die Ostereier. Die Brüder dekorieren die Ostereier. Die Brüder dekorieren die Ostereier. Los hermanos decoran los huevos de Pascua. Gleich fliegen die Schneebälle. Gleich fliegen die Schneebälle. Gleich fliegen die Schneebälle. Las bolas de nieve están a punto de volar. Schaut dir diesen Sonnenuntergang an. Schau dir diesen Sonnenuntergang an. Schau dir diesen Sonnenuntergang an. Mira este atardecer. Ava spielt Tamburin. Ihr Teddy schaut ihr dabei zu. Ava spielt Tamburin. Ihr Teddy schaut ihr dabei zu. Ava spielt Tamburin. Ihr Teddy schaut ihr dabei zu. Abba toca la pandereta. Su peluche la está mirando. Ich bin hinter Gittern. Ich bin hinter Gittern. Ich bin hinter Gittern. Estoy tras las rejas. Ich mag das Futter nicht. Ich mag das Futter nicht. Ich mag das Futter nicht. No me gusta la comida. Die Jacke passt mir nicht. Die Jacke passt mir nicht. Die Jacke passt mir nicht. La Chaqueta no me queda bien. Charlotte geht am See entlang. Charlotte geht am See entlang. Charlotte geht am See entlang. Charlotte camina a lo largo del lago. Die beiden bauen das Zelt auf. Die beiden bauen das Zelt auf. Die beiden bauen das Zelt auf. Die bauen das Zelt auf. Los Dos armaron la Carpa. Ruby steht am Geländer und schaut nach unten. Ruby steht am Geländer und schaut nach unten. Ruby steht am Geländer und schaut nach unten. Ruby se para en la barandilla y mira hacia abajo. Das Paar geht gemeinsam im Schnee spazieren. Das Paar geht gemeinsam im Schnee spazieren. Das Paar geht gemeinsam im Schnee spazieren. La pareja va a dar un paseo juntos en la nieve. Olivia steckt die Süßigkeiten in ihren Mund. Olivia steckt die Süßigkeiten in ihren Mund. Olivia steckt die, steck die Süßigkeiten in ihren Mund. Olivia se lleva el caramelo a la boca. Sie hält den Tennisschläger mit ihrer rechten Hand. Sie hält den Tennisschläger mit ihrer rechten Hand. Sie hält den Tennisschläger mit ihrer rechten Hand. Ella sostiene la raqueta de tenis con la mano derecha. Blumen, eine Karte und ein Geschenk zum Muttertag. Blumen eine Karte und ein Geschenk zum Muttertag Blumen eine Karte und ein Geschenk zum Muttertag Flores una tarjeta y un regalo para el día de la madre Emily trägt eine dicke Jacke und einen Schal Emily trägt eine dicke Jacke und einen Schal Emily trägt eine dicke Jacke und einen Schal Emily lleva una chaqueta gruesa y una bufanda. Heute gibt es Waffeln mit Vanillesauce. Heute gibt es Waffeln mit Vanillesoße. Heute, Heute gibt es Waffeln mit Vanillesauce. Hoy tenemos waffles con salsa de vainilla. Mia hält einen Pappbecher in ihrer rechten Hand. Mia hält einen Pappbecher in ihrer rechten Hand. Mia hält einen Pappbecher in ihrer rechten Hand. Mia sostiene un vaso de papel en su mano derecha. Kannst du mich bitte mit Sonnenmilch eincremen? Kannst du mich bitte mit Sonnenmilch eincremen? Kannst du mich bitte mit Sonnenmilch eincremen? Puedes ponerme protector solar, por favor. Wir gehen zu dieser wundervollen alten Kirche. Wir gehen zu dieser wundervollen alten Kirche. Wir gehen zu dieser wundervollen alten Kirche. Vamos a esta maravillosa iglesia antigua. Dennis geht mit dem Skateboard am Strand entlang. Dennis geht mit dem Skateboard am Strand entlang. Dennis geht mit dem Skateboard am Strand entlang. Dennis camina por la playa en su patineta. Hinter dem Pferd sehe ich einen doppelten Regenbogen. Hinter dem Pferd sehe ich einen doppelten Regenbogen. Hinter dem Pferd sehe ich einen doppelten Regenbogen. Detrás del caballo veo un Arcoiris doble. Bowling entstand in den USA aus dem europäischen Kegeln. Bowling entstand in den USA aus dem europäischen Kegeln. Bowling entstand in den USA aus dem europäischen Kegeln. Los Bolos se originaron in los Estados Unidos a partir de los Bolos europeos. Die Katze sitzt auf der Fensterbank. Die Katze sitzt auf der Fensterbank. Die Katze sitzt auf der Fensterbank. El gato está sentado en el alféizar de la ventana. Auf dem Brett liegen verschiedene Käsesorten und ein Käsemesser. Auf dem Brett liegen verschiedene Käsesorten und ein Käsemesser. Auf dem Brett liegen verschiedene Käsesorten und ein Käsemesser. En el tablero hay diferentes tipos de queso y un cuchillo de queso. Hier kannst du verschiedene Körbe kaufen. Hier kannst du verschiedene Körbe kaufen. Hier kannst du verschiedene Körbe kaufen. Aquí puedes comprar diferentes cestas. An der Rinde des Baumes entwickeln sich neue Blätter. An der Rinde des Baumes entwickeln sich neue Blätter. An der Rinde des Baumes entwickeln sich neue Blätter. Las hojas nuevas se desarrollan en la corteza del árbol. Meine Tochter spielt mit ihrer Katze. Meine Tochter spielt mit ihrer Katze. Meine Tochter spielt mit ihrer Katze. Mi hija juega con su gato. Amelia spielt, Amelia spielt mit Holzhäusern. Amelia spielt mit Holzhäusern. Amelia spielt mit Holzhäusern. Amelia juega con casas de Madera. Mia spielt Gitarre auf dem Balkon. Mia spielt Gitarre auf dem Balkon. Mia spielt Gitarre auf dem Balkon. Mia toca la guitarra en el Emma auf dem balkon. Emma telefoniert auf dem Balkon. Emma telefoniert auf dem Balkon. Emma telefoniert auf dem Balkon. Emma está al teléfono en el balcón. Ich will nicht darüber reden. Ich will nicht darüber reden. Ich will nicht darüber reden. Spielen. No quiero hablar de eso die kinder sind müde vom spielen. Die Kinder sind müde vom Spielen. Die Kinder sind müde vom Spielen. Los Niños están cansados de jugar. Die Esel kommen mir immer näher. Die Esel kommen mir immer näher. Die Esel kommen mir immer näher. Mir immer näher. Los Burros están cada vez más cerca de mí. Mein blauer Mantel hält mich warm. Mein blauer Mantel hält mich warm. Mein blauer Mantel hält mich warm. Mi abrigo azul me mantiene caliente. Ich schaffe das. Ich schaffe das. Ich schaffe das. Yo puedo hacerlo. Ich binde meine Schnürsenkel zu. Ich binde meine Schnürsenkel zu. Ich binde meine Schnürsenkel zu. Meato los cordones de los zapatos. Ich kann in den Schuhen nicht laufen. Ich kann in den Schuhen nicht laufen. Ich kann in den Schuhen nicht laufen. No puedo caminar con los zapatos. Wir sind auf Entdeckungsreise. Wir sind auf Entdeckungsreise. Wir sind auf Entdeckungsreise. Estamos en un viaje de descubrimiento. Wann geht es endlich los? Wann geht es endlich los? Wann geht es endlich los? Cuando empieza finalmente. Wir sind verheiratet. Wir sind verheiratet. Wir sind verheiratet. Estamos casados. Mir ist langweilig. Mir ist langweilig. Mir ist langweilig. Estoy aburrido. Wir haben Geschenke für Mama. Wir haben Geschenke für Mama. Wir haben Geschenke für Mama. Tenemos regalos para mamá. Ich helfe beim Zeltaufbau. Ich helfe beim Zeltaufbau. Ich helfe beim Zeltaufbau. Yo ayudo a armar la carpa. Es ist ein schöner Sommertag. Es ist ein schöner Sommertag. Es ist ein schöner Sommertag. Es, ist ein schöner Sommertag. es un hermoso día de verano. Mia lehnt sich an das weiße Geländer der Brücke. Mia lehnt sich an das weiße Geländer der Brücke. Mia lehnt sich an das weiße Geländer der Brücke. Mia se apoya en la barandilla blanca del puente. Die Pizza liegt auf dem Bett. Die Pizza liegt auf dem Bett. Die Pizza liegt auf dem Bett. La pizza está sobre la cama. Ich warte, ich warte schon lange auf dich. Ich warte schon lange auf dich. Ich warte schon lange auf dich. Te he estado esperando durante mucho tiempo. Hier liegt viel Sand. Hier liegt viel Sand. Hier liegt viel Sand. Aquí hay mucha arena. Ich habe Angst vor dem Pferd. Ich habe Angst vor dem Pferd. Ich habe Angst vor dem Pferd. Tengo miedo del caballo. Ich schaue aus dem Fenster. Ich schaue aus dem Fenster. Ich schaue aus dem Fenster. Miro por la ventana. Das ist mein schönster Lippenstift. Das ist mein schönster Lippenstift. Das ist mein schönster Lippenstift. Este es mi labial más hermoso. Ich schlafe auf der Couch. Ich schlafe auf der Couch. Ich schlafe auf der Couch. Duermo en el sofá. Ich halte eine große Karotte in meiner rechten Hand. Ich halte eine große Karotte in meiner rechten Hand. Ich halte eine große Karotte in meiner rechten Hand. Sostengo una zanahoria grande en mi mano derecha. Das Pferd kommt auf mich zu. Das Pferd kommt auf mich zu. Das Pferd kommt auf mich zu. El Caballo viene hacia mí. Der Vogel, Der Vogel steht auf einem Bein. Der Vogel steht auf einem Bein. Der Vogel steht auf einem Bein. El Pájaro se para en una pata. Anna erklärt mir die Maschine. Anna erklärt mir die Maschine. Anna erklärt mir die Maschine. Anna me explica la máquina. Wir haben Äpfel gepflückt. Wir haben Äpfel gepflückt. Wir haben Äpfel gepflückt. Haben Äpfel gepflückt. Recogimos manzanas. Ich habe einen Regenschirm. Ich habe einen Regenschirm. Ich habe einen Regenschirm. Tengo un paraguas. Ich will bei dir bleiben. Ich will bei dir bleiben. Ich will bei dir bleiben. Bei dir bleiben. Quiero quedarme contigo. Die Seilbahn fährt den ganzen Tag. Die Seilbahn fährt den ganzen Tag. Die Seilbahn fährt den ganzen Tag. El teleférico funciona todo el día. Im Büro sind alle beschäftigt. Im Büro sind alle beschäftigt. Im Büro sind alle beschäftigt. Todo el mundo está ocupado en la oficina. Vom Granatapfel ist man nur die Kerne. Vom Granatapfel ist man nur die Kerne. Vom Granatapfel ist man nur die Kerne. Solo come las semillas de la granada. Obst und Gemüse sind gesund. Obst und Gemüse sind gesund. Obst und Gemüse sind gesund. Las frutas y verduras son saludables. Ich möchte bitte drei Kugeln Schokoladeneis im Hörnchen. Ich möchte bitte drei Kugeln Schokoladeneis im Hörnchen. Ich möchte bitte drei Kugeln Schokoladeneis im Hörnchen. Quisiera tres bolas de helado de chocolate en un cono, por favor. Matteo setzt sich aufs Bett und zieht seine Socken hoch. Matteo setzt sich aufs Bett und zieht seine Socken hoch. Matteo setzt sich aufs Bett und zieht seine Socken hoch. Mateo se sienta en la cama y se sube los calcetines. Der Hund trägt ein rotes Tuch um den Hals. Der Hund trägt ein rotes Tuch um den Hals. Der Hund trägt ein rotes Tuch um den Hals. El perro lleva un pañuelo rojo alrededor del cuello. Der Papagei sitzt im Käfig auf einer Stange. Der Papagei sitzt im Käfig auf einer Stange. Der Papagei sitzt im Käfig auf einer Stange. El loro se sienta en la jaula en una percha. Möchtest du einen Burger mit Pomfrit? Möchtest du einen Burger mit Pomfrit? möchtest du einen burger mit pommes frites? quieres una hamburguesa con papas fritas? die katze beobachtet den hund. die katze beobachtet den hund. die katze beobachtet den hund. el gato mira al perro. Heute gibt es Frikadellen und Kartoffeln zum Mittagessen. Heute gibt es Frikadellen und Kartoffeln zum Mittagessen. Heute gibt es Frikadellen und Kartoffeln zum Mittagessen. Hoy tenemos albóndigas y papas para el almuerzo. Max liest seinem Bruder Luca ein Märchen vor. Max liest seinem Bruder Luca ein Märchen vor. Max liest seinem Bruder Luca ein Märchen vor. Max lee un cuento de hadas a su hermano Luca. Das sind meine Bücher. Das sind meine Bücher. Das sind meine Bücher. Sind meine Bücher. Estos son mis libros. ich habe im letzten jahr zehn bücher gelesen ich habe im letzten jahr zehn bücher gelesen ich habe im letzten jahr zehn bücher gelesen he leido diez libros en el último año ich ziehe mich warm an ich ziehe mich warm an ich ziehe mich warm an Me visto abrigado. Ich freue mich, dass ich eingeladen wurde. Ich freue mich, dass ich eingeladen wurde. Ich freue mich, dass ich eingeladen wurde. Me alegro de haber sido invitado. Der Wohnwagen ist 60 Jahre alt. Der Wohnwagen ist 60 Jahre alt. Der Wohnwagen ist 60 Jahre alt. La Caravana tiene 60 años. Jeden Morgen bereite ich ein frisches Frühstück mit Körnern und Früchten zu. Jeden Morgen bereite ich ein frisches Frühstück mit Körnern und Früchten zu. Jeden Morgen bereite ich ein frisches Frühstück mit Körnern und Früchten zu. Todas las mañanas preparo un desayuno fresco de granos y frutas. Ich male einen Regenbogen. Ich male einen Regenbogen. Ich male einen Regenbogen. Pinto un Arcoiris. Der Lieferdienst bringt die Kiste mit frischem Gemüse. Der Lieferdienst bringt die Kiste mit frischem Gemüse. Der Lieferdienst bringt die Kiste mit frischem Gemüse. El Servicio de Entrega trae la Caja con Verduras frescas. Isla hält ein Küken in ihren Händen. Isla hält ein Küken in ihren Händen. Isla hält ein Küken in ihren Händen. Isla sostiene un pollito en sus manos. Ich habe eine Kiste mit Kleidung und Spielzeug für euch. Ich habe eine Kiste mit Kleidung und Spielzeug für euch. Ich habe eine Kiste mit Kleidung und Spielzeug für euch. Tengo una caja de ropa y juguetes para ustedes. Mir gehört die Welt. Mir gehört die Welt. Mir gehört die Welt. Gehört die Welt. Soy dueño del mundo. Das ist eine schöne Überraschung. Das ist eine schöne Überraschung. Das ist eine schöne Überraschung. Es una agradable sorpresa. Die Pferde sind zum Ausreiten bereit. Die Pferde sind zum Ausreiten bereit. Die Pferde sind zum Ausreiten bereit. Los caballos están listos para montar. Ich hänge Vogelhäuschen an viele Bäume. Ich hänge Vogelhäuschen an viele Bäume. Ich hänge Vogelhäuschen an viele Bäume. Cuelgo pajareras en muchos árboles. Ich lache viel und gerne. Ich lache viel und gerne. Ich lache viel und gerne. Me río mucho y me gusta. David steckt mir einen Ring an den Finger. David steckt mir einen Ring an den Finger. David steckt mir einen Ring an den Finger. David pone un anillo en mi dedo. Wie oft schneidest du die Hecke? Wie oft schneidest du die Hecke? Wie oft schneidest du die Hecke? Con qué frecuencia cortas el seto? Sophie ist in einem schwedischen Möbelhaus. Sophie ist in einem schwedischen Möbelhaus. Sophie ist in einem schwedischen Möbelhaus. Sophie ist in einer tienda de muebles sueca. Hanna spielt Hanna spielt mit ihrer Katze. Hanna spielt mit ihrer Katze. Hanna spielt mit ihrer Katze. Hanna juega mit su gato. Die Jacke ist mir zu warm. Die Jacke ist mir zu warm. Die Jacke ist mir zu warm. La chaqueta es demasiado cálida para mí. Wir genießen den Abend am Strand. Wir genießen den Abend am Strand. Wir genießen den Abend am Strand. Disfrutamos de la tarde en la playa. Soll ich es für dich als Geschenk verpacken? Soll ich es für dich als Geschenk verpacken? Soll ich es für dich als Geschenk verpacken? Quieres que te lo envuelva como regalo? Lena geht die Wendeltreppe hinunter. Lena geht die Wendeltreppe hinunter. Lena geht die Wendeltreppe hinunter. Lena baja por la escalera de caracol. Paula fotografiert ihr Essen. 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 Paula su welchen fotografiert verwende ich für welchen Abfall? Welchen Müllsack verwende ich für welchen Abfall? Welchen Müllsack verwende ich für welchen Abfall? ¿Qué bolsa de basura uso para qué residuos? Sarah schlägt das Ei auf. Sarah schlägt das Ei auf. Sarah schlägt das Ei auf. Sarah abre el huevo. Das Shirt steht dir. Das Shirt steht dir. Das Shirt steht dir. La camisa te queda bien. Nico hebt seinen Sohn mit beiden Händen hoch. Nico hebt seinen Sohn mit beiden Händen hoch. Nico hebt seinen Sohn mit beiden Händen hoch. Nico carga a su hijo con ambas manos. Valentin trägt Zahnpasta auf eine Zahnbürste auf. Valentin trägt Zahnpasta auf eine Zahnbürste auf. Valentin trägt Zahnpasta auf eine Zahnbürste auf. Valentin aplica pasta de dientes a un cepillo de dientes. Der Hund hat eine Schleife im Haar. Der Hund hat eine Schleife im Haar. Der Hund hat eine Schleife im Haar. El Perro tiene un moño en el pelo. Der Junge fährt mit dem Fahrrad. Der Junge fährt mit dem Fahrrad. Der Junge fährt mit dem Fahrrad. El niño monta una bicicleta. Die Gläser stehen übereinander. Die Gläser stehen übereinander. Die Gläser stehen übereinander. Los vasos están uno encima del otro. María putzt den Spiegel. Maria putzt den Spiegel. Maria putzt den Spiegel. Maria está limpiando el espejo. Der Vogel sitzt auf einem Zweig. Der Vogel sitzt auf einem Zweig. Der Vogel sitzt auf einem Zweig. El Pájaro está sentado en una Rama. Ich gieße flüssige Schokolade über den Kuchen. Ich gieße flüssige Schokolade über den Kuchen. Ich gieße flüssige Schokolade über den Kuchen. Vierto Chocolate derretido sobre el Pastel. Ich halte mich an der Stange fest. Ich halte mich an der Stange fest. Ich halte mich an der Stange fest. Me aferro al poste. Die Farbe tropft vom Pinsel. Die Farbe tropft vom Pinsel. Die Farbe tropft vom Pinsel. La pintura gotea del pincel. Das Schattenspiel. Das Schattenspiel. Das Schattenspiel. El juego de sombras. Aaron schaut über die Tischkante. Aaron schaut über die Tischkante. Aaron schaut über die Tischkante. Aaron mira por encima del borde de la mesa. Die Mädchen sitzen mit dem Rücken zueinander auf der Bank. Die Mädchen sitzen mit dem Rücken zueinander auf der Bank. Die Mädchen sitzen mit dem Rücken zueinander auf der Bank. Las chicas se sientan en el banco de espaldas. Hannes lehnt an der Wand. Hannes lehnt an der Wand. Hannes lehnt an der Wand. Hannes está apoyado contra la Pared. Lina steht barfuß auf einem Nagelbrett. Lina steht barfuß auf einem Nagelbrett. Lina steht barfuß auf einem Nagelbrett. Lina está descalza sobre un lecho de clavos. Benjamin wirft mit Kissen. Benjamin wirft mit Kissen. Benjamin wirft mit Kissen. Benjamin arroja Almohadas. Lucia rührt den Kaffee um. Lucia rührt den Kaffee um. Lucia rührt den Kaffee um. Lucia, den Kaffee um. Lucia remueve el Kaffee. Die Frauen schreiben etwas auf eine schwarze Wand. Die Frauen schreiben etwas auf eine schwarze Wand. Die Frauen schreiben etwas auf eine schwarze Wand. Las mujeres escriben algo en una pared negra. Hast du dir heute morgen die Zähne geputzt? Hast du dir heute morgen die Zähne geputzt? Hast du dir heute Morgen die Zähne geputzt? Te lavaste los dientes esta mañana? Sind wir für einen Waldspaziergang optimal angezogen? Sind wir für einen Waldspaziergang optimal angezogen? Sind wir für einen Waldspaziergang optimal angezogen? Estamos vestidos de forma óptima para dar un Paseo por el Bosque? Daniela wäscht Gemüse unter fließendem Wasser. Daniela wäscht Gemüse unter fließendem Wasser. Daniela wäscht Gemüse unter fließendem Wasser. Daniela lava las verduras con agua corriente. Die Sitze im Stadion sind rot, gelb und grün. Die Sitze im Stadion sind rot gelb und grün Die Sitze im Stadion sind rot, gelb und grün. Los asientos del estadio son rojos, amarillos y verdes. Marie läuft über das Stoppelfeld. Marie läuft über das Stoppelfeld. Marie läuft über das Stoppelfeld. Marie corre por el campo de rastrojos. Ich bestelle ein Glas Himbeermilch. Ich bestelle ein Glas Himbeermilch. Ich bestelle ein Glas Himbeermilch. Pido un vaso de leche de frambuesa. Lea ist Psychotherapeutin. Lea ist Psychotherapeutin. Lea ist Psychotherapeutin. Lea ist Psychotherapeuta. Julius versteckt die Blumen hinter seinem Rücken. Julius versteckt die Blumen hinter seinem Rücken. Julius versteckt die Blumen hinter seinem Rücken. Julius esconde las flores a su espalda. Das Eichhörnchen läuft auf einem Ast. Das Eichhörnchen läuft auf einem Ast. Das Eichhörnchen läuft auf einem Ast. Auf einem Ast. La ardilla camina sobre una rama. Der Teich ist fast vollständig zugefroren. Der Teich ist fast vollständig zugefroren. Der Teich ist fast vollständig zugefroren. El Estanque está casi completamente congelado. Das Stricken ist wieder in Mode. Das Stricken ist wieder in Mode. Das Stricken ist wieder in Mode. Tejer vuelve a estar de moda. Carla trägt eine gelbe Maske. Carla trägt eine gelbe Maske. Carla trägt eine gelbe Maske. Carla usa una máscara amarilla. Zum Frühstück gibt es Waffeln und Kaffee. Zum Frühstück gibt es Waffeln und Kaffee. Zum Frühstück gibt es Waffeln und Kaffee. Para el desayuno se sirven gofres y café. Bonsai können sehr alt werden. Bonsai können sehr alt werden. Bonsai können sehr alt werden. El Bonsai puede envejecer mucho. Ein Tourist steht auf einem schneebedeckten Berg. Ein Tourist steht auf einem schneebedeckten Berg. Ein Tourist steht auf einem schneebedeckten Berg. Ein Tourist einem schneebedeckten Berg. Un Tourista se encuentra en una montaña nevada. Die Hunde spielen auf der Wiese. Die Hunde spielen auf der Wiese. Die Hunde spielen auf der Wiese. Los perros están jugando en el prado. Carla trägt einen schwarzen Rucksack. Carla trägt einen schwarzen Rucksack. Carla trägt einen schwarzen Rucksack. Carla lleva una Mochila negra. Ava schließt ihre Augen mit ihren Fingern. Ava schließt ihre Augen mit ihren Fingern. Ava schließt ihre Augen mit ihren Fingern. Ava cierra los ojos con los dedos. Ich putze mir nach jeder Mahlzeit die Zähne. Ich putze mir nach jeder Mahlzeit die Zähne. Ich putze mir nach jeder Mahlzeit die Zähne. Me cepillo los dientes después de cada comida. Ich bin zu klein. Ich bin zu klein. Ich bin zu klein. Ich bin zu klein. Soy demasiado pequeño. Ich habe nackte Füße. Ich habe nackte Füße. Ich habe nackte Füße. Tengo los pies descalzos. Mama's Schuhe sind zu groß für mich. Mama's Schuhe sind zu groß für mich. Mama's Schuhe sind zu groß für mich. Los zapatos de Mama son demasiado grandes para mí. Ich habe noch eine Tasche für dich. Ich habe noch eine Tasche für dich. Ich habe noch eine Tasche für dich. Tengo otra bolsa para ti. Ich habe ein neues Spielzeug. Ich habe ein neues Spielzeug. Ich habe ein neues Spielzeug. Tengo un nuevo juguete. Ich mag keine Croissants. Ich mag keine Croissants. Ich mag keine Croissants. No me gustan los Croissants. Heute frühstücken Maria und ich zusammen. Heute frühstücken Maria und ich zusammen. Heute frühstücken Maria und ich zusammen. Hoy María y yo desayunamos juntas. Draußen ist nichts los. Draußen ist nichts los. Draußen ist nichts los. Afuera no pasa nada. Regnet es immer noch? Regnet es immer noch? Regnet es immer noch? Siege lloviendo? Ich verstecke mich hinter dem Vorhang. Ich verstecke mich hinter dem Vorhang. Ich verstecke mich hinter dem Vorhang. Me escondo detrás de la cortina. Hast du genug Brennholz für den Winter? Hast du genug Brennholz für den Winter? Hast du genug Brennholz für den Winter? Tienes suficiente leña para el invierno? Ich kann es kaum erwarten. Ich kann es kaum erwarten. Ich kann es kaum erwarten. Apenas puedo esperarlo. Ich stehe auf unserer neuen Treppe. Ich stehe auf unserer neuen Treppe. Ich stehe auf unserer neuen Treppe. Estoy de pie en nuestra nueva escalera. Du hast schöne weiche Hände. Du hast schöne weiche Hände. Du hast schöne weiche Hände. Tienes unas manos suaves y bonitas. Ich esse mein Croissant mit Messer und Gabel. Ich esse mein Croissant mit Messer und Gabel. Ich esse mein Croissant mit Messer und Gabel. Como mi croissant con cuchillo y tenedor. Wir bemalen gemeinsam Ostereier. Wir bemalen gemeinsam Ostereier. Wir bemalen gemeinsam Ostereier. Pintamos huevos de Pascua juntos. Ich tanze auf dem Sofa. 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 Bailo en el sofá. Leoni ist stolz auf ihren Sohn. Leonie ist stolz auf ihren Sohn. Leonie ist stolz auf ihren Sohn. Leonie está orgullosa de su hijo. Ich bin stark. Ich bin stark. Ich bin stark. Ich bin stark. Soy fuerte. Ich sitze auf einem Segelboot. Ich sitze auf einem Segelboot. Ich sitze auf einem Segelboot. Estoy sentado en un velero. Vor dem Fenster sind blauweiße Fensterläden. Vor dem Fenster sind blauweiße Fensterläden. Vor dem Fenster sind blauweiße Fensterläden. Delante de la ventana hay persianas azules y blancas. Der Mantel hängt über Martinas Schulter. Der Mantel hängt über Martinas Schulter. Der Mantel, Martinas Schulter. Der Mantel Martinas Schulter. El abrigo cuelga sobre el hombro de Martina. Ich bin ein Musiker. Ich bin ein Musiker. Ich bin ein Musiker. Yo soy un Músico. Meine Hände sind tätowiert. Meine Hände sind tätowiert. Meine Hände sind tätowiert. Mis Manos están tatuadas. Der Vogel sitzt auf einem Ast. Der Vogel sitzt auf einem Ast. Der Vogel sitzt auf einem Ast. El pájaro está sentado en una rama. Sophia steht auf dem Bett. Sophia steht auf dem Bett. Sophia steht auf dem Bett. Sofia está de pie en la cama. Emma schüttet Katzenfutter in den Futternapf. Emma schüttet Katzenfutter in den Futternapf. Emma schüttet Katzenfutter in den Futternapf. Emma vierte comida para gatos en el comedero. Das Feuer brennt lichterloh. Das Feuer brennt lichterloh. Das Feuer brennt lichterloh. El fuego arde brillantemente. Isabella springt, Isabella springt hoch. Isabella springt hoch. Isabella springt hoch. Isabel salta. Ben filmt ein Konzert. Ben filmt ein Konzert. Ben filmt ein Konzert. Ben está filmando un concierto. Das Frühstück ist fertig. Das Frühstück ist fertig. Das Frühstück ist fertig. El desayuno está listo. Das Sonnenlicht scheint auf die Kapseln. Das Sonnenlicht scheint auf die Kapseln. Das Sonnenlicht scheint auf die Kapseln. La luz del sol brilla sobre las cápsulas. Das Flugzeug fliegt über den Wolken. Das Flugzeug fliegt über den Wolken. Das Flugzeug fliegt über den Wolken. El avión vuela por encima de las nubes. Wer hat dir den Ohrring geschenkt? Wer hat dir den Ohrring geschenkt? Wer hat dir den Ohrring geschenkt? Auf Olivias Hand liegt ein Ahornblatt. Auf Olivias Hand liegt ein Ahornblatt. Auf Olivias Hand liegt ein Ahornblatt. Hay una hoja de arce en la mano de Olivia. In der Wüste stehen viele Radioteleskope. In der Wüste stehen viele Radioteleskope. In der Wüste stehen viele Radioteleskope. Hay muchos radiotelescopios en el desierto. Ava trinkt Orangensaft mit einem Strohhalm. Ava trinkt Orangensaft mit einem Strohhalm. Ava trinkt Orangensaft mit einem Strohhalm. Ava bebe jugo de naranja con una pajilla. Auf dem Brett liegt ein Stück Schweinefleisch mit Rosmarin. Auf dem Brett liegt ein Stück Schweinefleisch mit Rosmarin. Auf dem Brett liegt ein Stück Schweinefleisch mit Rosmarin. En el Tablero hay un trozo de cerdo con Romero. Sophia sitzt am Tisch. Sophia sitzt am Tisch. Sophia sitzt am Tisch sophia está sentada a la mesa paul führt ein wissenschaftliches experiment durch paul führt ein wissenschaftliches experiment durch paul führt ein wissenschaftliches experiment durch paul realiza un experimento científico Hast du die Kartoffeln in Stücke geschnitten? Hast du die Kartoffeln in Stücke geschnitten? Hast du die Kartoffeln in Stücke geschnitten? Cortaste las papas en trozos? Vater und Sohn lesen eine Grußkarte. Vater und Sohn lesen eine Grußkarte. Vater und Sohn lesen eine Grußkarte. Padre e Hijo leen una tarjeta de felicitación. Emily hat ihren eigenen Verkaufsstand. Emily hat ihren eigenen Verkaufsstand. Emily hat ihren eigenen Verkaufsstand. Emily tiene su propio puesto. Ich bin gleich da. Ich bin gleich da. Ich bin gleich da. Pronto estaré allí. Wir beide, Wir beide lesen interessante Dinge. Wir beide lesen interessante Dinge. Wir beide lesen interessante Dinge. Ambos leemos cosas interesantes. Der Wald sieht unheimlich aus. Der Wald sieht unheimlich aus. Der Wald sieht unheimlich aus. El Bosque se ve espeluznante. Ich laufe auch bei Glatteis. Ich laufe auch bei Glatteis. Ich laufe auch bei Glatteis. Auch bei Glatteis. También corro sobre hielo negro. Hier muss ich vorsichtig laufen. Hier muss ich vorsichtig laufen. Hier muss ich vorsichtig laufen. Tengo que tener cuidado aquí. Ich liebe mein Pferd. Ich liebe mein Pferd. Ich liebe mein Pferd. Amo a mi caballo. Die Blume riecht gut. Die Blume riecht gut. Die Blume riecht gut. La Flor huele bien. Ich habe zwei Kinder auf den Armen. Ich habe zwei Kinder auf den Armen. Ich habe zwei Kinder auf den Armen. Tengo dos niños en mis brazos. Wir stehen am Ufer des Sees. Wir stehen am Ufer des Sees. Wir stehen am Ufer des Sees. Nos paramos en la orilla del lago. Die Wellen brechen unter dem Pier. Die Wellen brechen unter dem Pier. Die Wellen brechen unter dem Pier. Unter dem Pier. Las olas rompen bajo el muelle. Ich schreibe die wichtigen Dinge auf. Ich schreibe die wichtigen Dinge auf. Ich schreibe die wichtigen Dinge auf. Anoto las cosas importantes. Die Ziegen brauchen viel Aufmerksamkeit. Die Ziegen brauchen viel Aufmerksamkeit. Die Ziegen brauchen viel Aufmerksamkeit. Las cabras necesitan mucha atención. Hier ist dein Cocktail. Hier ist dein Cocktail. Hier ist dein Cocktail. Aquí está tu cóctel. Die Katze möchte auch Milch trinken. Die Katze möchte auch Milch trinken. Die Katze möchte auch Milch trinken. El gato también quiere beber leche. Heute Nacht hat es geschneit. Heute Nacht hat es geschneit. Heute Nacht hat es geschneit. Ha nevado esta noche. Das sind meine Kinder. Das sind meine Kinder. Das sind meine Kinder. Estos son mis hijos. Der Mann kniet im Sand. Der Mann kniet im Sand. Der Mann kniet im Sand. Kniet im Sand. El hombre se arrodilla en la arena. Sophia läuft auf das Bett zu. Sophia läuft auf das Bett zu. Sophia läuft auf das Bett zu. Sophia corre hacia la cama. Das Haus steht auf Pfählen. Das Haus steht auf Pfählen. Das Haus steht auf Pfählen. Steht auf Pfählen. La casa se levanta sobre pilotes. Der Specht sitzt am Baumstamm. Der Specht sitzt am Baumstamm. Der Specht sitzt am Baumstamm. El Pájaro Carpintero se sienta en el tronco del árbol. Abigail ist Erdbeerkuchen. Sie hat den Teller auf dem Schoß. Abigail ist Erdbeerkuchen. Sie hat den Teller auf dem Schoß. Abigail isst Erdbeerkuchen. Sie hat den Teller auf dem Schoß. Abigail come Pastel de Fresas. Ella tiene el Plato en su regazo. Abigail hält eine Schale mit Pfirsichen. Abigail hält eine Schale mit Pfirsichen. Abigail hält eine Schale mit Pfirsichen. Abigail sostiene un tazón de duraznos. Welchen Pinsel nimmst du? Welchen Pinsel nimmst du? Welchen Pinsel nimmst du? Ge cepillo usas. Noah spielt Trompete in einem Orchester. Noah spielt Trompete in einem Orchester. Noah spielt Trompete in einem Orchester. Noah toca la trompeta en una orquesta. Mia gießt die Blumen im Garten. Mia gießt die Blumen im Garten. Mia gießt die Blumen im Garten. Mia, im Garten. Mia riega las flores del jardín. Finn steht vor einer Wand mit Graffiti. Finn steht vor einer Wand mit Graffiti. Finn steht vor einer Wand mit Graffiti. Finn se para frente a una pared con graffiti. Ich habe heute Zahnpasta und Wattestäbchen gekauft. Ich habe heute Zahnpasta und Wattestäbchen gekauft. Ich habe heute Zahnpasta und Wattestäbchen gekauft. Hoy compré pasta de dientes y bastoncillos de algodón. Spielst, Spielst du noch ein Instrument außer Gitarre? Spielst du noch ein Instrument außer Gitarre? Spielst du noch ein Instrument außer Gitarre? Tocas algún otro instrumento además de la guitarra? Das überrascht mich. Das überrascht mich. Das überrascht mich. Eso me sorprende. Die Katze leckt die Glasscheibe ab. Die Katze leckt die Glasscheibe ab. Die Katze leckt die Glasscheibe ab. Die die Glasscheibe ab. El gato lame el cristal. Martina steigt aus dem Pool. Martina steigt aus dem Pool. Martina steigt aus dem Pool. Martina sale de la piscina. An der Pflanze hängt Tau. An der Pflanze hängt Tau. An der Pflanze hängt Tau. El rocío cuelga de la planta. Der Fleischwolf ist an der Tischkante befestigt. Der Fleischwolf ist an der Tischkante befestigt. Der Fleischwolf ist an der Tischkante befestigt. La picadora de carne está unida al borde de la mesa. Zu Ostern gibt es zwei extra große Cupcakes. Zu Ostern gibt es zwei extra große Cupcakes. Zu Ostern gibt es zwei extra große Cupcakes. Para Semana Santa hay dos Cupcakes extra grandes. Sarah vergnügt sich auf dem Spielplatz. Sarah vergnügt sich auf dem Spielplatz. Sarah vergnügt sich auf dem Spielplatz. Sarah, dem Spielplatz. Sarah se divierte en el patio de recreo. Zum Nachtisch gibt es Fruchtsalat. Zum Nachtisch gibt es Fruchtsalat. Zum Nachtisch gibt es Fruchtsalat. De postre macedonia de frutas. Julia gießt Soße über das Essen. Julia gießt Soße über das Essen. Julia gießt Soße über das Essen. Julia vierte salsa sobre la comida. Ich warte darauf, dass der Kaffee abkühlt. Ich warte darauf, dass der Kaffee abkühlt. Ich warte darauf, dass der Kaffee abkühlt. Estoy esperando a que el café se enfríe. Blaue Krokusse im Frühling. Blaue Krokusse im Frühling. Blaue Krokusse im Frühling. Azafranes azules en primavera. Ich suche ein bestimmtes Buch. Ich suche ein bestimmtes Buch. Ich suche ein bestimmtes Buch. Estoy buscando un libro específico. Der Elefant steht an einer Wasserstelle. Der Elefant steht an einer Wasserstelle. Der Elefant steht an einer Wasserstelle. El Elefante está parado en un abrevadero. Das Brautpaar hat für die Hochzeit ein Cabrio gemietet. Das Brautpaar hat für die Hochzeit ein Cabrio gemietet. Das Brautpaar hat für die Hochzeit ein Cabrio gemietet. La pareja nupcial alquiló un descapotable para la boda. Elisabeth ist ein Profi an der Nähmaschine. Elisabeth ist ein Profi an der Nähmaschine. Elisabeth ist ein Profi an der Nähmaschine. Elisabeth, der Nähmaschine. Elisabeth es una profesional en la máquina de coser. Der Osterhase hat die Eier gebracht. Der Osterhase hat die Eier gebracht. Der Osterhase hat die Eier gebracht. El conejo de Pascua trajo los huevos. Elias hat die Farben der Ukraine auf seinen Wangen. Elias hat die Farben der Ukraine auf seinen Wangen. Elias hat die Farben der Ukraine auf seinen Wangen. Elias tiene los colores de Ucrania en sus mejillas. Hast du noch ein Glas deiner leckeren Aprikosenmarmelade? Hast du noch ein Glas deiner leckeren Aprikosenmarmelade? Hast du noch ein Glas deiner leckeren Aprikosenmarmelade? ¿Tienes otro bote de tu deliciosa mermelada de albaricoque? Ich wärme meine hand am cappuccino. Ich wärme meine hand am cappuccino. Ich wärme meine hand am cappuccino. Caliento mi mano en el cappuccino. Rate mal, was in dem Paket ist. Rate mal, was in dem Paket ist. Rate mal, was in dem Paket ist. Adivina que hay en el paquete. Wir haben Essen beim Lieferservice bestellt. Wir haben Essen beim Lieferservice bestellt. Wir haben Essen beim Lieferservice bestellt. Pedimos comida al servicio de entrega. Wir gehen gemeinsam die Treppe hoch. Wir gehen gemeinsam die Treppe hoch. Wir gehen gemeinsam die Treppe hoch. Subimos las escaleras juntos. Im Observatorium gibt es interessante Geräte. Im Observatorium gibt es interessante Geräte. Im Observatorium gibt es interessante Geräte. Hay dispositivos interesantes en el observatorio. Elefanten erinnern sich an weit entfernte Wasserstellen. Elefanten erinnern sich an weit entfernte Wasserstellen. Elefanten erinnern sich an weit entfernte Wasserstellen. Los elefantes recuerdan pozos de agua distantes. Ich habe meine Arbeit beendet. Ich habe meine Arbeit beendet. Ich habe meine Arbeit beendet. He terminado mi trabajo. Ich habe ein neues Spielzeug für dich. Ich habe ein neues Spielzeug für dich. Ich habe ein neues Spielzeug für dich. Tengo un nuevo juguete para ti. Ich möchte diese Farbe für den Bezug. Ich möchte diese Farbe für den Bezug. Ich möchte diese Farbe für den Bezug. Quiero este color para la portada. Ich bin traurig. Ich bin traurig. Ich bin traurig. Ich bin traurig. Estoy triste. Madison trägt Creme auf ihre Beine auf. Madison trägt Creme auf ihre Beine auf. Madison trägt Creme auf ihre Beine auf. Madison se pone crema en las piernas. Sophia trägt einen gelben Regenschutz. Sophia trägt einen gelben Regenschutz. Sophia trägt einen gelben Regenschutz. Sofía lleva un impermeable amarillo. Georgia macht Papierblumen aus Servietten. Georgia macht Papierblumen aus Servietten. Georgia macht Papierblumen aus Servietten. Yoria hace flores de papel con servilletas. Emma ist gelenkig. Emma ist gelenkig. Emma ist gelenkig. Emma es flexible. Auf der, Auf der Wiese steht eine Pusteblume. Auf der Wiese steht eine Pusteblume. Auf der Wiese steht eine Pusteblume. Hay un diente de León en el Prado. Was soll ich damit anfangen? Was soll ich damit anfangen? Was soll ich damit anfangen? Que debo hacer con eso? Aurora blickt auf die schneebedeckten Berge. Aurora blickt auf die schneebedeckten Berge. Aurora blickt auf die schneebedeckten Berge. Aurora mira las montañas nevadas. Alice reit farbige Ringe auf ein Band. Alice reit farbige Ringe auf ein Band. Alice reit farbige Ringe auf ein Band. Alice ensarta anillos de colores en una cinta. Chiara schwimmt auf dem Rücken. Chiara schwimmt auf dem Rücken. Chiara schwimmt auf dem Rücken. Chiara nada sobre su espalda. Alessia hinterlässt Spuren im Schnee. Alessia hinterlässt Spuren im Schnee. Alessia hinterlässt Spuren im Schnee. Alessia, im Schnee. Alessia deja huellas en la nieve. Rolf hat einen Fisch gefangen. Rolf hat einen Fisch gefangen. Rolf hat einen Fisch gefangen. Rolf un pez. Olivia, schaut auf ihren Olivia schaut auf ihren Kalender. Olivia schaut auf ihren Kalender. Olivia schaut auf ihren Kalender. Olivia mira su calendario. bitte bringe drei flaschen bier aus dem keller mit bitte bringe drei flaschen bier aus dem keller mit bitte bringe drei flaschen bier aus dem keller mit favor de traer tres botellas de cerveza del sótano hast du die wahlurne mitgebracht hast du die wahlurne mitgebracht Hast du die Wahlurne mitgebracht? Tragiste la Urna? Ich presse Orangen aus. Die Orangenpresse ist gelb. Ich presse Orangen aus. Die Orangenpresse ist gelb. Ich presse Orangen aus. Die Orangenpresse ist gelb. Exprimo naranjas. El exprimidor de naranjas es amarillo. Annegret rasiert ihre beine. Annegret rasiert ihre beine. Annegret rasiert ihre beine. Annegrette se afeita las piernas. Die Erdbeertorte ist gleich fertig. Die Erdbeertorte ist gleich fertig. Die Erdbeertorte ist gleich fertig. La Tarta de Fresas está casi lista. Ich habe Blumen gekauft. Ich habe Blumen gekauft. Ich habe Blumen gekauft. Habe Blumen gekauft. Compré flores. Eva reinigt den Elektroherd. Eva reinigt den Elektroherd. Eva reinigt den Elektroherd. Eva limpia la estufa eléctrica. Heute gibt es Fisch mit Salat. Heute gibt es Fisch mit Salat. Heute gibt es Fisch mit Salat. Hoy tenemos pescado con ensalada. Es gibt, es gibt viel Sand zum Spielen. Es gibt viel Sand zum Spielen. Es gibt viel Sand zum Spielen. Hay mucha arena para jugar. Wo habt ihr eure Eheringe gekauft? Wo habt ihr eure Eheringe gekauft? Wo habt ihr eure Eheringe gekauft? Donde compraste tus Anillos de Boda? Ein Morgen am Strand. Ein Morgen am Strand. Ein Morgen am Strand. Una Mañana en la Playa. Wir liefern die Bestellung heute um 17 Uhr. Wir liefern die Bestellung heute um 17 Uhr. Wir liefern die Bestellung heute um 17 Uhr. Entregamos el pedido hoy a las 5 de la tarde. Hast du das Bild selbst gemalt? Hast du das Bild selbst gemalt? Hast du das Bild selbst gemalt? Hiciste el dibujo tú mismo? Ich habe mich verlaufen. Ich habe mich verlaufen. Ich habe mich verlaufen. He perdido mi camino. Ich spiele seit fünf Jahren Tennis. Ich spiele seit fünf Jahren Tennis. Ich spiele seit fünf Jahren Tennis. Llevo cinco años jugando al tenis. Ich trage meinen Hund. Ich trage meinen Hund. Ich trage meinen Hund. Llevo a mi perro. Ich habe zwei blaue Stühle. Ich habe zwei blaue Stühle. Ich habe zwei blaue Stühle. Tengo dos sillas azules. Mein Hund legt seine Pfoten auf meine Schultern. Mein Hund legt seine Pfoten auf meine Schultern. Mein Hund legt seine Pfoten auf meine Schultern. Mi perro pone sus patas sobre mis hombros. Ich, gehe ich gehe hier jeden Morgen spazieren. Ich gehe hier jeden Morgen spazieren. Ich gehe hier jeden Morgen spazieren. Camino aquí todas las mañanas. Ich spüre die Sonne auf meinem Gesicht. Ich spüre die Sonne auf meinem Gesicht. Ich spüre die Sonne auf meinem Gesicht. Siento el sol en mi cara. Möchtest du auch eine Tasse Tee? Möchtest du auch eine Tasse Tee? Möchtest du auch eine Tasse Tee? ¿Te gustaría una taza de té también? Heute Mittag gibt es nur grünes Gemüse. Heute Mittag gibt es nur grünes Gemüse. Heute Mittag gibt es nur grünes Gemüse. Hoy al mediodía solo hay verduras verdes. Das fällt dir erst jetzt ein? Das fällt dir erst jetzt ein? Das fällt dir erst jetzt ein? Te estás dando cuenta de eso ahora? Ein Glas Milch, zwei Eier und eine Tasse mit Untertasse. Ein Glas Milch, zwei Eier und eine Tasse mit Untertasse. Ein Glas Milch, zwei Eier und eine Tasse mit Untertasse. Un vaso de leche, dos huevos y una taza y plato. Hier ist alles, was ich für meinen Kaffee brauche. Hier ist alles, was ich für meinen Kaffee brauche. Hier ist alles, was ich für meinen Kaffee brauche. Todo lo que necesito para mi café está aquí. Der Baum ist tausend Jahre alt. Der Baum ist tausend Jahre alt. Der Baum ist tausend Jahre alt. El árbol tiene mil años. Das Zimmer ist sehr klein. Das Zimmer ist sehr klein. Das Zimmer ist sehr klein. La habitación es muy pequeña. Ich habe goldene Sterne auf meinen Wangen. Ich habe goldene Sterne auf meinen Wangen. Ich habe goldene Sterne auf meinen Wangen. Tengo estrellas doradas en mis mejillas. Heute gibt es Erdbeeren. Heute gibt es Erdbeeren. Heute gibt es Erdbeeren. Gibt es Erdbeeren. Hoy hay fresas. Ich genieße das Tee trinken. Ich genieße das Tee trinken. Ich genieße das Tee trinken. Disfruto bebiendo die, die Tulpen liegen auf einem Stapel mit Büchern. Die Tulpen liegen auf einem Stapel mit Büchern. Die Tulpen liegen auf einem Stapel mit Büchern. Los tulipanes yacen sobre una pila de libros. Sie küssen, Sie küssen sich nach der Trauung. Sie küssen sich nach der Trauung. Sie küssen sich nach der Trauung. Se besan después de la boda. Elena topft Pflanzen um. Elena topft Pflanzen um. Elena topft Pflanzen um. Elena trasplanta plantas. Auf dem Rand der Schüssel liegt ein Holzlöffel. Auf dem Rand der Schüssel liegt ein Holzlöffel. Auf dem Rand der Schüssel liegt ein Holzlöffel. Una cuchara de madera descansa sobre el borde del recipiente. Ava sitzt auf der Treppe und hält Tulpen in ihrer rechten Hand. Ava sitzt auf der Treppe und hält Tulpen in ihrer rechten Hand. Ava sitzt auf der Treppe und hält Tulpen in ihrer rechten Hand. Ava se sienta en las escaleras y sostiene tulipanes en su mano derecha. Björn fährt Motorroller. Björn fährt Motorroller. Björn fährt Motorroller. Björn conduce una scooter. Drei brennende Kerzen und drei Stücke Kuchen. Drei brennende Kerzen und drei Stücke Kuchen. Drei brennende Kerzen und drei Stücke Kuchen vier velas encendidas y tres pedazos de pastel ein kleines mädchen in einem gelben kleid steht vor einer großen braunen tür ein kleines mädchen in einem gelben kleid steht vor einer großen braunen tür ein kleines mädchen in einem gelben kleid steht vor einer großen braunen tür

Ich bin müde vom Arbeiten. Ich bin müde vom Arbeiten. Ich bin müde vom Arbeiten. Estoy cansado de Trabajar. Ich habe einen neuen Haarschnitt. Ich habe einen neuen Haarschnitt. Ich habe einen neuen Haarschnitt. Tengo un nuevo corte de pelo. Ich kann nicht drei verschiedene Dinge gleichzeitig tun. Ich kann nicht drei verschiedene Dinge gleichzeitig tun. Ich kann nicht drei verschiedene Dinge gleichzeitig tun. No puedo hacer tres cosas diferentes al mismo tiempo. Ich treffe Axel hier um 10:30 Uhr. Ich treffe Axel hier um 10:30 Uhr. Ich treffe Axel hier um 10.30 Uhr. 30. Me reuniré con Axel aquí a las 10.30 de la mañana. Das ist der Weg zum Leuchtturm. Das ist der Weg zum Leuchtturm. Das ist der Weg zum Leuchtturm. Este es el camino al faro. Die Pflanze braucht Wasser. Die Pflanze braucht Wasser. Die Pflanze braucht Wasser. La planta necesita agua. Wir erleben einen wunderschönen Sonnenuntergang. Wir erleben einen wunderschönen Sonnenuntergang. Wir erleben einen wunderschönen Sonnenuntergang. Experimentamos una hermosa puesta de sol. ¿Has du den Wasserfall de cerca? ¿Has gesehen? Hast du den Wasserfall aus der Nähe gesehen? Hast du den aus der Nähe gesehen? Has visto la cascada de cerca? Anna war im Lavendelfeld. Anna war im Lavendelfeld. Anna war im Lavendelfeld. Anna estaba en el campo de lavanda. Wie, Wie viele Eier hast du bemalt? Wie viele Eier hast du bemalt? Wie viele Eier hast du bemalt? Cuántos huevos pintaste? Ich darf den Teig ablecken. Ich darf den Teig ablecken. Ich darf den Teig ablecken. Puedo lamer la masa. Ich halte dich fest. Ich halte dich fest. Ich halte dich fest. Halte dich fest. Yo te sostengo fuerte. Der Sohn testet den Rasierschaum. Der Sohn testet den Rasierschaum. Der Sohn testet den Rasierschaum. El hijo prueba la espuma de afeitar. Nein, danke. Ich möchte keine Pizza. Nein, danke. Ich möchte keine Pizza. Nein, danke. Ich möchte keine Pizza. No, gracias. No quiero pizza. Ich verhelfe dir zu deinem Recht. Ich verhelfe dir zu deinem Recht. Ich verhelfe dir zu deinem Recht. Te ayudaré a obtener tus derechos. Ich trainiere zusammen mit meinem Hund. Ich trainiere zusammen mit meinem Hund. Ich trainiere zusammen mit meinem Hund. Entreno con mi perro. Machst du hier Urlaub? Machst du hier Urlaub? Machst du hier Urlaub? Estás de vacaciones aquí. Ich bin wegen des Festivals hier. Ich bin wegen des Festivals hier. Ich bin wegen des Festivals hier. Estoy aquí para el festival. Ich bringe meinen Schülern das Töpfern bei. Ich bringe meinen Schülern das Töpfern bei. Ich bringe meinen Schülern das Töpfern bei. Enseño a mis alumnos a hacer cerámica. Mia macht große Seifenblasen. Mia macht große Seifenblasen. Mia macht große Seifenblasen. Mia macht große Seifenblasen. Mia das Kind mag keine Kopfhörer. Das Kind mag keine Kopfhörer. Al niño no le gustan los auriculares. Wir machen ein Picknick mit Waffeln, Schlagsahne, Obst und Orangensaft. Wir machen ein Picknick mit Waffeln, Schlagsahne, Obst und Orangensaft. Wir machen ein Picknick mit Waffeln Schlagsahne, obst und orangensaft tendremos un picnic con gofres crema batida fruta y jugo de naranja neben dem korb liegt ein grün bemaltes ei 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 junto a la cesta hay un huevo pintado de verde Isabella hat Zitronenkekse gebacken. Isabella hat Zitronenkekse gebacken. Isabella hat Zitronenkekse gebacken. Isabella Orneo Galletas de Limon. Felix hält einen Tennisschläger hinter seinem Kopf. Felix hält einen Tennisschläger hinter seinem Kopf. Felix hält einen Tennisschläger hinter seinem Kopf. Felix sostiene una raqueta de tenis detrás de su cabeza. Jessica hat zum Geburtstag einen großen Teddybären bekommen. Jessica hat zum Geburtstag einen großen Teddybären bekommen. Jessica hat zum Geburtstag einen großen Teddybären bekommen. Jessica recibió un gran oso de peluche para su cumpleaños. Jonas Macht eine Winterwanderung. Jonas Macht eine Winterwanderung. Jonas Macht eine Winterwanderung. Jonas va de excursión en invierno. Lilly steht auf einem Hocker mitten im Raum. Lilly steht auf einem Hocker mitten im Raum. Lilly steht auf einem Hocker mitten im Raum. Lilly está de pie en un taburete en medio de la habitación. Charlotte putzt den Spiegel im Badezimmer. Charlotte putzt den Spiegel im Badezimmer. Charlotte putzt den Spiegel im Badezimmer. Charlotte está limpiando el espejo del baño. Hast du dir die Hände gewaschen? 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 Te has lavado las manos? Maria hat rote und blaue Farbe im Gesicht. Maria hat rote und blaue Farbe im Gesicht. Maria hat rote und blaue Farbe im Gesicht. Maria tiene pintura roja y azul en la cara. Das Paar stößt mit Sekt an. Das Paar stößt mit Sekt an. Das Paar stößt mit Sekt an. La pareja brinda con Champagne. Paula malt Blumen auf das Glas. Paula malt Blumen auf das Glas. Paula malt Blumen auf das Glas. Paula, das Glas. Paula dibuja Flores en el Cristal. Sara trägt ein gestreiftes Shirt. Sie malt einen Regenbogen. Sara trägt ein gestreiftes Shirt. Sie malt einen Regenbogen. Sara trägt ein gestreiftes Shirt. Sie malt einen Regenbogen. Sara lleva una camisa a rayas. Ella dibuja un arcoiris. Carla sitzt auf dem Geländer. Carla sitzt auf dem Geländer. Carla sitzt auf dem Geländer. Carla está sentada en la barandilla. Die Frau sitzt auf einer Schaukel am Meer. Die Frau sitzt auf einer Schaukel am Meer. Die Frau sitzt auf einer Schaukel am Meer. La mujer está sentada en un columpio junto al mar. ¿Möchtest du auch eine Schale Kirschen? ¿Möchtest du auch eine Schale Kirschen? ¿Möchtest du auch eine Schale Kirschen? ¿Te gustaría un tazón de cerezas también? Die Braut ist bereit für die Zeremonie. Die Braut ist bereit für die Zeremonie. Die Braut ist bereit für die Zeremonie. La novia está lista para la ceremonia. Ich habe die Schlüssel vergessen. Ich habe die Schlüssel vergessen. Ich habe die Schlüssel vergessen. Olvidé las Llaves. Sollen wir gemeinsam das Geschenk öffnen? Sollen wir gemeinsam das Geschenk öffnen? Sollen wir gemeinsam das Geschenk öffnen? Abrimos el presente juntos? Ich bin in Eile. Ich bin in Eile. Ich bin in Eile. Estoy apresurado. Das ist eine große Überraschung. Das ist eine große Überraschung. Das ist eine große Überraschung. Esta es una gran sorpresa. Das ist der Weg zum Meer. Das ist der Weg zum Meer. Das ist der Weg zum Meer. Este es el Camino al Mar. Der Kuchen in diesem Kaffee ist sehr lecker. Der Kuchen in diesem Café ist sehr lecker. Der Kuchen in diesem Café ist sehr lecker. El pastel de esta cafetería es muy sabroso. Wir haben diesen Urlaub wirklich verdient. Wir haben diesen Urlaub wirklich verdient. Wir haben diesen Urlaub wirklich verdient. Realmente nos merecíamos estas vacaciones. Am liebsten spiele ich mit Autos. Am liebsten spiele ich mit Autos. Am liebsten spiele ich mit Autos. Lo que más me gusta es jugar con los coches. Wir beobachten den Sonnenuntergang. Wir beobachten den Sonnenuntergang. Wir beobachten den Sonnenuntergang observamos la puesta de sol im spinnennetz sind tautropfen im spinnennetz sind tautropfen im spinnennetz sind tautropfen hay gotas de rocío en la tela de araña der hund steht vor der sonne der Hund steht vor der Sonne. Der Hund steht vor der Sonne. El perro está de pie frente al sol. Die Schule macht ihn völlig fertig. Die Schule macht ihn völlig fertig. Die Schule macht ihn völlig fertig. La escuela lo está agotando. Zeig mir mal die Karte. Zeig mir mal die Karte. Zeig mir mal die Karte. Déjame ver el mapa. Beim Essen sieht sich Emil eine Fernsehsendung an. Beim Essen sieht sich Emil eine Fernsehsendung an. Beim Essen sieht sich Emil eine Fernsehsendung an.

Ich bin seit zehn Jahren im Ruhestand und genieße meine Freizeit. Ich bin seit zehn Jahren im Ruhestand und genieße meine Freizeit. Ich bin seit zehn Jahren im Ruhestand und genieße meine Freizeit. llevo años jubilado y disfruto de mi tiempo libre. Die Wassermelone gibt mir Flüssigkeit nach dem Laufen. Die Wassermelone gibt mir Flüssigkeit nach dem Laufen. Die Wassermelone gibt mir Flüssigkeit nach dem Laufen. La sandía me da líquido después de la carrera. Warum stehst du mitten auf der Straße? Warum stehst du mitten auf der Straße? Warum stehst du mitten auf der Straße? ¿Por qué estás parado en medio de la carretera tom hält ihr bein mit seiner linken hand tom hält ihr bein mit seiner linken hand tom hält ihr bein mit seiner linken hand tom le sujeta la pierna con la mano izquierda sie hält die kette mit beiden händen Sie hält die Kette mit beiden Händen. Sie hält die Kette mit beiden Händen. Ella sostiene la cadena con ambas manos. Der Sonnenhut hat eine breite Krempe. Der Sonnenhut hat eine breite Krempe. Der Sonnenhut hat eine breite Krempe. Der hat eine breite Krempe. El sombrero de sol tiene un ala ancha. Lilly rechnet aus, ob genug Geld vorhanden ist. Lilly rechnet aus, ob genug Geld vorhanden ist. Lilly rechnet aus, ob genug Geld vorhanden ist. Lilly calcula si hay suficiente dinero. Bist du warm genug angezogen? Bist du warm genug angezogen? Bist du warm genug angezogen? Te has abrigado lo suficiente? Der Junge spielt mit seinem Holzauto. Der Junge spielt mit seinem Holzauto. Der Junge spielt mit seinem Holzauto. Mit seinem Holzauto. El Niño juega con su coche de madera. Peter betrachtet sich im Spiegel. Peter betrachtet sich im Spiegel. Peter betrachtet sich im Spiegel. Peter se mira en el espejo. Meine Füße sind nackt. Meine Füße sind nackt. Meine Füße sind nackt. Mis pies están descalzos. Ich helfe beim Kuchenbacken. Ich helfe beim Kuchenbacken. Ich helfe beim Kuchenbacken. Ayudo a hornear el pastel. Ich beobachte alles genau und mache mir Notizen. Ich beobachte alles genau und mache mir Notizen. Ich beobachte alles genau und mache mir Notizen. Observo todo con atención y tomo notas. Sie hält ein rotes Herz in ihren Händen. Sie hält ein rotes Herz in ihren Händen. Sie hält ein rotes Herz in ihren Händen. Sostiene un corazón rojo en sus manos. Er steht auf dem Dach des Gebäudes und fotografiert. Er steht auf dem Dach des Gebäudes und fotografiert. Er steht auf dem Dach des Gebäudes und fotografiert. Se coloca en el tejado del edificio y hace fotos. Das will ich nicht. Das will ich nicht. Das will ich nicht. No quiero eso. Ich esse Zuckerwatte auf der Kirmes. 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 Yo como algodón de azúcar en la feria. Uwe liegt im Planschbecken. Uwe liegt im Planschbecken. Uwe liegt im Planschbecken. Hugo se tumba en la piscina infantil. Er will mir meine Stifte wegnehmen. Er will mir meine Stifte wegnehmen. Er will mir meine Stifte wegnehmen. quiere quitarme los bolígrafos. sie geht mitten auf der straße sie geht mitten auf der straße sie geht mitten auf der straße camina en medio de la calle das wasser ist morgens noch ziemlich kalt das wasser ist morgens noch ziemlich kalt das wasser ist morgens noch ziemlich kalt El agua todavía está bastante fría por la mañana. Schaut mal, wie windig es hier ist. Schaut mal, wie windig es hier ist. Schaut mal, wie windig es hier ist. Mira, qué viento hace aquí. Jeden Monat wird ein weiteres Tattoo gemacht. Jeden Monat wird ein weiteres Tattoo gemacht. Jeden Monat wird ein weiteres Tattoo gemacht. Cada mes se hace otro tatuaje. Ich esse gerne Fleisch. Ich esse gerne Fleisch. Ich esse gerne Fleisch. Me gusta comer carne. mama ist meine persönliche friseurin mama ist meine persönliche friseurin mama ist meine persönliche friseurin mama ist mi peluquera personal ich kann das nicht glauben ich kann das nicht glauben ich kann das nicht glauben no puedo creerlo Wir beobachten, was auf der Straße passiert. Wir beobachten, was auf der Straße passiert. Wir beobachten, was auf der Straße passiert. Observamos lo que ocurre en la calle. Es gibt Waffeln und Milch zum Frühstück. Es gibt Waffeln und Milch zum Frühstück. Es gibt Waffeln und Milch zum Frühstück. Hay gofres y leche para el desayuno. Oben auf dem Berg steht ein Kunstwerk. Oben auf dem Berg steht ein Kunstwerk. Oben auf dem Berg steht ein Kunstwerk. Hay una obra de arte en la cima de la montaña. Das Kind steht am Zaun und lächelt. Das Kind steht am Zaun und lächelt. Das Kind steht am Zaun und lächelt. El niño se sitúa junto a la valla y sonríe. Ava sitzt auf dem Boden, trinkt Kaffee und isst Kuchen. Ava sitzt auf dem Boden, trinkt Kaffee und isst Kuchen. Ava sitzt auf dem Boden, trinkt Kaffee und isst Kuchen. Ava ist sentada en el suelo, bebiendo café y comiendo pastel. Er steht mit seiner Angel bis zum Bauch im Wasser. Er steht mit seiner Angel bis zum Bauch im Wasser. Er steht mit seiner Angel bis zum Bauch im Wasser.

Mein Bart soll immer gepflegt aussehen. Mein Bart soll immer gepflegt aussehen. Mein Bart soll immer gepflegt aussehen. Siempre quiero que mi barba parezca bien cuidada. Mutter und Tochter lesen gemeinsam ein Buch. Mutter und Tochter lesen gemeinsam ein Buch. Mutter und Tochter lesen gemeinsam ein Buch. Madre e hija leen juntas un libro. Der Vater trägt seiner Tochter Sonnencreme auf. Der Vater trägt seiner Tochter Sonnencreme auf. Der Vater trägt seiner Tochter Sonnencreme auf. El Padre aplica la Protección Solar a su hija. Zwei Mitarbeiter vergleichen ihre Aufzeichnungen. Zwei Mitarbeiter vergleichen ihre Aufzeichnungen. Zwei Mitarbeiter vergleichen ihre Aufzeichnungen. Dos miembros del personal comparan notas. Die Polizistin befragt einen Zeugen telefonisch. Die Polizistin befragt einen Zeugen telefonisch. Die Polizistin befragt einen Zeugen telefonisch. La mujer policía interroga a un testigo por telefono. Ich habe beim Tischfußball gewonnen. Ich habe beim Tischfußball gewonnen. Ich habe beim Tischfußball gewonnen. Tisch gewonnen. Gané en el futbolín. Im Sand liegt gelbes und rotes Plastikspielzeug. Im Sand liegt gelbes und rotes Plastikspielzeug. Im Sand liegt gelbes und rotes Plastikspielzeug. Hay juguetes de plástico amarillos y rojos en la arena. Hast du in diesem Bett geschlafen? Hast du in diesem Bett geschlafen? Hast du in diesem Bett geschlafen? Dormiste en esta cama? Ich bin Koch. Mein Arbeitsplatz ist in der Küche. Ich bin Koch. Mein Arbeitsplatz ist in der Küche. Ich bin Koch. Mein Arbeitsplatz ist in der Küche. Soy cocinero. Mi lugar de trabajo está en la cocina. Wir sind Köche. Wir arbeiten in der Küche. Wir sind Köche. Wir arbeiten in der Küche. Wir sind Köche. Wir arbeiten in der Küche. Somos cocineros. Trabajamos en la cocina. Ich freue mich auf mein Baby. Ich freue mich auf mein Baby. Ich freue mich auf mein Baby. Estoy deseando que llegue mi bebé. Alina sitzt auf der Fensterbank. Alina sitzt auf der Fensterbank. Alina sitzt auf der Fensterbank. Alina, der Fensterbank. Alina está sentada en el alféizar de la ventana. Die Online-Konferenz dauert bis in den späten Abend. Die Online-Konferenz dauert bis in den späten Abend. Die Online-Konferenz dauert bis in den späten Abend. La conferencia en línea se prolonga hasta altas horas de la noche. Ich esse Muffins mit Erdbeeren und Blaubeeren. Ich esse Muffins mit Erdbeeren und Blaubeeren. Ich esse Muffins mit Erdbeeren und Blaubeeren. Como muffins con fresas y Ich muss diese Dokumente sortieren. Ich muss diese Dokumente sortieren. Ich muss diese Dokumente sortieren. Tengo que poner en orden estos documentos. Ich bin Polizistin. Das ist mein Arbeitsplatz. Ich bin Polizistin. Das ist mein Arbeitsplatz. Ich bin Polizistin. Das ist mein Arbeitsplatz. Soy una mujer policía. Este es mi lugar de trabajo. Lass uns surfen gehen. Lass uns surfen gehen. Lass uns surfen gehen. Vamos a surfear. Wir spielen Charade. Wir spielen Charade. Wir spielen Charade. Jugamos a las charadas. Der Arzt schaut in Alfreds Ohr. Der Arzt schaut in Alfreds Ohr. Der Arzt schaut in Alfreds Ohr. Der Arzt in Alfreds Ohr. El médico mira al oído de Alfred. Auf dem Sonnenhut liegt eine Tube mit Sonnencreme. Auf dem Sonnenhut liegt eine Tube mit Sonnencreme. Auf dem Sonnenhut liegt eine Tube mit Sonnencreme. Hay un tubo de protector solar en el sombrero. Martina wartet auf ihre Untersuchung. Martina wartet auf ihre Untersuchung. Martina wartet auf ihre Untersuchung. Martina está esperando su examen físico. Elke konstruiert Zahnräder. Elke konstruiert Zahnräder. Elke konstruiert Zahnräder. Elke construye ruedas dentadas. Ich bin mit dem Paddleboard am Strand. Ich bin mit dem Paddleboard am Strand. Ich bin mit dem Paddleboard am Strand. Estoy en la playa con la tabla de paddle. Wo, Wo kaufst du deine Bekleidung? Wo kaufst du deine Bekleidung? Wo kaufst du deine Bekleidung? Donde compras ropa? Die Straße geht geradeaus. Die Straße geht geradeaus. Die Straße geht geradeaus. El Camino Sigue Recto. Ich füge einige Kräuter hinzu. Ich füge einige Kräuter hinzu. Ich füge einige Kräuter hinzu. Agrego algunas hierbas. Peter repariert Unebenheiten an der Wand. Peter repariert Unebenheiten an der Wand. Peter repariert Unebenheiten an der Wand. Peter repara las irregularidades de la pared. Ich bin mit dem Ergebnis meiner Arbeit zufrieden. Ich bin mit dem Ergebnis meiner Arbeit zufrieden. Ich bin mit dem Ergebnis meiner Arbeit zufrieden. Estoy satisfecho con el resultado de mi trabajo. Möchtest du auch einen Kaffee? Möchtest du auch einen Kaffee? Möchtest du auch einen Kaffee? ¿También quieres un café? Ich bin bei der Arbeit eingeschlafen. Ich bin bei der Arbeit eingeschlafen. Ich bin bei der Arbeit eingeschlafen. Me quedé dormido en el trabajo. Elena und ihr Hund laufen an einer hellblauen Tür vorbei. Elena und ihr Hund laufen an einer hellblauen Tür vorbei. Elena und ihr Hund laufen an einer hellblauen Tür vorbei. Elena y su perro pasan por delante de una puerta azul claro. Ich erstelle Diagramme am Laptop. Ich erstelle Diagramme am Laptop. Ich erstelle Diagramme am Laptop. Creo los diagramas en el portátil. Die gassen, Die gassen zwischen den Häusern sind eng. Die Gassen zwischen den Häusern sind eng. Die Gassen zwischen den Häusern sind eng. Los callejones entre las casas son estrechos. Anna hält einen Igel in ihren Händen. Anna hält einen Igel in ihren Händen. Anna hält einen Igel in ihren Händen. Anna sostiene un erizo en sus manos. Robert gibt den Kühen Heu. Robert gibt den Kühen Heu. Robert gibt den Kühen Heu. Robert da a las Vacas. Mia steht am Rand des Feldes. Mia steht am Rand des Feldes. Mia steht am Rand des Feldes. Mia se encuentra en el borde del campo. Robert spielt Gitarre in der Nähe des Wasserfalls. Robert spielt Gitarre in der Nähe des Wasserfalls. Robert spielt Gitarre in der Nähe des Wasserfalls. Robert toca la guitarra cerca de la cascada. Fotografierst du den Baum? Fotografierst du den Baum? Fotografierst du den Baum? Estás el árbol. Wir waren nachts in der Nähe des Kölner Doms. Wir waren nachts in der Nähe des Kölner Doms. Wir waren nachts in der Nähe des Kölner Doms. Estábamos cerca de la Catedral de Colonia por la noche. Der elektrische Trennschleifer hilft mir bei der Arbeit. Der elektrische Trennschleifer hilft mir bei der Arbeit der elektrische trennschleifer hilft mir bei der arbeit. la amoladora eléctrica me ayuda con el trabajo. Ich sitze, ich sitze im schatten am fuße des baumes. ich sitze im schatten am fuße des baumes. ich sitze im schatten am fuße des baumes. me siento a la sombra al pie del árbol. Die Treppe ist voller Herbstlaub. Die Treppe ist voller Herbstlaub. Die Treppe ist voller Herbstlaub. Las escaleras están llenas de hojas de otoño. Lea hockt vor den Kaninchen. Lea hockt vor den Kaninchen. Lea hockt vor den Kaninchen. Lea se pone en cuclillas frente a los conejos. Fritz sitzt auf einer Bank und liest die Tageszeitung. Fritz sitzt auf einer Bank und liest die Tageszeitung. Fritz sitzt auf einer Bank und liest die Tageszeitung. Fritz está sentado en un banco leyendo el periódico. Lea hat Tee in der Thermoskanne mitgenommen. Lea hat Tee in der Thermoskanne mitgenommen. Lea hat Tee in der Thermoskanne mitgenommen. Lea llevar tee en el Thermo. Wenn dir dieses Video gefällt, dann gib uns bitte ein Like. Si te gusta este abonnierst, entonces por favor danos un like. wir weitere Videos für dich veröffentlichen können. Wenn du diesen Kanal abonnierst, dann trägst du dazu bei, dass wir weitere Videos für dich veröffentlichen können. Si te uns a este Kanal nos ayudas a publicar más Videos para ti.